Sie sind auserwählt für das Rennen ihres Lebens. Sie sind ein Team und ihr Name schmeckt nach Benzin. Macht Platz für V8! Vom Autor und Regisseur, von Die Wilden Kerle. Du bist der beste Fahrer des Bests! V8, du willst der Beste sein. Du bist der beste Fahrer des Bests. Ein, du willst du versetzerr Power in eins! Vielen Dank.